Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Fall Guys. Ich sitz grad am Schnitt von de Highlights. Mir fahren mal wieder live mit Fall Guys und die Highlights, die schauen wir uns jetzt mal an. Hallo, het is Mano. Hallo, mein Name ist Faulix. Ach, das war Niederländisch. Hallo, mein Name ist Faulix. Grüß Sie. So. Hallo, hoe gaat het? Hoe gaat het? Hallo, hoe gaat het? Ach so, ja. Hallo, hoe gaat het? Hallo, hallo, mein Name ist Faulix. Das war übrigens Niederländisch. Aha, ja, grad. Ah. Ich hab Faulix übersetzen lassen. Das heißt, hallo, mein Name ist Faulix. Hoppla. Das Spiel geht weiter. Da muss ich mich wieder konzentrieren. Hallo. Ah, ich hab so en Frosch im Hals. Auf dann, naja, wenn der Alte nimmer gut geht. Na, der Frosch is eben noch da. Die bringen ihn nicht auf. Verstehst? It's a frog to entertain you. Das stimmt. Bist du grad hinter mir angesprungen? Nein. Mei, und dann drängen sie dich aber runter, mich kotzt das so an. Leit, bitte. Halt's halt gescheit. Nicht bei Leit drängen, die wo nix durch. Alles gut. Nein! Nein! Ich war Erster! Das heißt verschissen. Jetzt bist du Zweiter. Das war jetzt toll, wir haben jetzt alle schön in der Reihe gewartet, haben gewartet, bis wieder nach vorne ging. Das kann man nicht immer erwarten von. So, wie bei der letzten Ebene. Oh, oh, oh. Erster! Nicht Erster. Doch. Nicht. Ich bin Erster. Zweiter geworden. Ich war aber Erster. Erster von? Erster. Was? Was Erster? Ich war der Erste. Wie viele Teilnehmer? Oh, ich bin Achter. Von alle. Achter. Ich war der Erste, der wo da ins Ziel rein is. Nein. Jo. Erzähl mehr von der Geschichte. Ja. Monkey. Du warst Erster. Ja, obwohl ich's einmal verkackt hab. Jo. Ich bin Achter geworden. Aber bei mir bist du nicht als Erster angezeigt worden. Doch, weil ich Krone gehabt hab. Du hast nicht aufgeschaut, gell? Oh, ich hab schon aufgeschaut, wo du bist. Ja, ja, das hab ich auch gehabt. Ja. Aber ich war Erster. Weil der Zweite hat nur nach vorne dort. Ich glaub das eh. Ich glaub, der Grüne, dem wo ich grad zuschaue, ist ziemlich deprimiert. Schaut so aus. Der schaut aus wie ich letztes Mal, wie wir die Strecke gehabt haben unter der Woche, am Wochenende. Na, so gut, so gut ist das. Bam, ba, ba, hippi, ba, ba, ra, ba, hippi, ba. Was machen die Männer da? Warum tun sie die gegenseitig knuddeln? Weil die doof sind. Aber kann man ans Ziel gehen, oder? Na, die müssen warten, bis das den letzten machen können. Oder Mausch, Mausch. Baseball-CP und. Da steht einer oben auf dem Fan. Ah, der wartet, bis das ins Ziel gefahren wird. Geil. Das ist ein guter. Ah, jetzt ist gleich klar. 10, 9, Oh, so viel kann man noch gar nicht mehr ins Ziel. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ein gutes neues Jahr. Ding, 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 ding. Nur 32 von 41. Ja. Uff. Lieber mir ist ein Nachmacher. Ein Nachmaker? Ja. Find ich wieder nicht. Ja, das schaut bei dir anders aus wie bei mir. Ah, da bist. Dum, bam, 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 bam. Aram, bam, bam, aram, bam, bam, aram, bam, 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 bam. Bam, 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 ba, dam, ba, bam, ba, dam, ba, dam. Bau, bau. Mau, mau. Was? Hosi Gaga, bis ei Haar, bis ei Haar, bis. Block Party, Block Party. Heute Party, Party heute. Party heute? Heute Party. Immer, immer, immer Party. Immer Party. Hoffentlich vergack ich des net. In Österreich gibt's ja wirklich schon wieder Party. Ja, aber anders, du. Ganz ehrlich, des war mir a weng zu viel. Mir war's net zu viel, ich mag des von Haus aus nimmer. Ah, ja, net. Ich Was? Ich bin schon aus der Neunte heraus. Oh, wie alt dass ich bin? Ah, scheiße, du bist. Oh, Drucker. Knuddeln! Oh, oh. Danke. Gehen wir gemeinsam Gleichschritt? Nein! Aber eine Chance gefunden. Ja, schon der Start. Oh Gott. Nein, Mann, du. Schiebung! Schiebung, bis das mal einer net schafft. Ja. Sitzen wir hier und weinen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh, leck. Oh, leck. Ja, einen seitlichen Hechtsprung noch gemacht. So wie der Manuel Neuer. Das ist Manuel und das ist sein Neuer. Jetzt halten mich alle fest. Ich hab gar nix da. Ich mag gar net knuddeln. Waren so beeindruckt von uns, wie uns mir gegenseitig festgehalten haben. Wahrscheinlich. Wenn sie gedacht haben, das ist toll, das machen wir jetzt auch. Das ist toll. Bist du toll. Party-Eingang. Oh Gott, ich war fast hängen geblieben. Du, du, du. Du, du. Du, du. Boah, der hätt mich jetzt fast festgehalten, du, die Sau, die. Sau. Durch! Hallo! Hast auch geschafft. Ja, na, oder haben sie aber net geschafft? Ja, na, zugewungen. Da haben voll ausgeschieden, die Sau. Wen hast du zugewungen? Was? Mit dir? Winky, Winky. Mann, du, Dicke Winnie. Oh, da hat's jetzt einen Haufen Straße. Dicke Winnie, jetzt schon, Monkey. Du hast jetzt gar kein Popo gehabt, bevor wir streamen. Ach so. Ah, scheiße. Macht man das so? Hoppala. Wie konnte ich so doof sein? Ah. Who the fuck is Alice? Who the fuck is Alice? Alice. Oh Gott, da hinten is auch noch Brumm-Brumm-Ventilator. Pflufterer. Pflufterer. Aber gut, dass. Es kommen nur neine weiter. Ich bin net unter die ersten neine. Dafür sorge ich mit meinem Namen. Ich bin schon mal drüben. Das ist schon mal nicht schlecht. Nein! Ich hab's geschafft. Ja, jetzt sind natürlich alle da drüber, weil wir jetzt den Weg gemacht haben. Das ist natürlich super Primi. Oh Gott, ich bin so blöd. Den anderen weg. Nimmst du mich? Na. Jo! Beendet. Wunderbar, perfekt. Bin der Zweite im Ziel? What the fuck? Da oben und dann mit einem Hechtsprung da oben. Den Hechtsprung? Ja. Das wird schwierig. Na, das war's. Schade. Ja. Okay. Viel Spaß im Finale. Ja, ich hab Angst. Wir müssen die Gruppe einschwören. Ich hab dickes Kakerlöchen in der Höschen. Schwa, oder was? Schon. Was, Klo im So. Gib mir ein gescheites Finalspiel. Oh Gott. Willst du's nicht? Maybe. Ich halt jetzt mei Maul, er braucht Concentration. Scheiß wurscht. Ich hab Zeit. Okay. Monkey. Dei Performance macht. Oh no. Fuck. Oh, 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 oh. Wenn se jetzt nicht wissen, wie man das Ding nimmt, kannst du's noch schaffen. Ja! Ihr Scheißenhaufen. Scheiß, zwei. Zwei gleich. Ja, und dann sperren wir ihn zu. So, und das war's auch wieder mal mit der neuen Folge Fall Guys. Ich weiß nicht, wie macht man das? Ich hab keine Ahnung. Ich kann's nicht. Ich bin sehr kacke in Fall Guys. Zumindest hab ich noch nie gewonnen. Ich glaub, ich muss einmal Nachhilfe gehen. Mann, vielleicht wird's besser. Bis dahin. Arrivederci, ciao.